Servus. Servus, grüezi und Bitte. Ah, mach du, mach du, na, du zuerst. Manuel kennt gern. Servus, grüezi und hallo. Willkommen zurück zu Forza Horizon 4. Noch immer im Sommer. Hi, ich bin auch wieder dabei. Genau, er ist auch wieder dabei. Es ist schon, ja, es ist das letzte Event im Sommer. Ich freu mich ehrlich gesagt schon wieder auf den Winter. Ah, der kommt jetzt dann auch wieder. Das war aber das. 2 Wochen. Und übrigens, bevor ich's vergiss, heut ist Freitag. Ja, stimmt, heut ist Freitag. Mei Kinder, es wisst ihr, was mir am Freitag halt tun. Also, Freitag ist ein Kochtag, also mal glubschen, was es heut zum Essen gibt. Zeichen stehen grad auf einen Flammkuchen. Also, ich mach kleine Mini-Pizzas. Also, ich mach selber den Pizzateig. Und die werden dann, hoppala, hey, hoppa! Die werden dann ausgerollt und werden dann belegt einfach mit einem Schmand. Dazu musst natürlich, weiß nicht, wie viel Kilo Zwiebeln raspeln, wie viel dass du halt brauchst. Salz, Pfeffer, ein bissel, und ein bissel Kräuter, wenn man daheim hat. Kräuter der Provence, à la Pizmeat. Und ansonsten. Alter, die scheiß KI! Ich hab einen Checkpoint verpasst. Nicht ganz am Kurv nochmal gekommen. Das war so, haben sie gesagt. Aber was, ich hab noch einmal verpasst, ich bin grad durchgefahren. Okay. Ah, ja, auf alle Fälle. Ja, tut man dann, also ich mach den normalerweise mit Speck. Bei Flammkuchen machst du da mit Speck. In dem Fall aber nicht und wir starten jetzt Rennen geschwind nei und dann verzehl ich weiter. Bis gleich. So, da sind wir wieder. Versuch Nummer 2. Genau. Und normalerweise machst du das mit einem Greichern. Also ich mach dann wahrscheinlich so vier kleine Mini-Pizzas in einem Durchmesser von, keine Ahnung, 20 Zentimeter. Und, na gut, 30. Zwischen 20 und 30. Und die werden dann belegt mit dem Crème fraîche Zwiebelmisch und noch ein bissel, normalerweise eben gereichert oder ein geräuchertes oder etwaige andere Fleischkomponenten. Eigentlich hat man gereichert. Aber diesmal kommt der Bacon drauf, weil wir noch Bacon daheim haben. Tja. Ja, da haben wir, glaub ich, nur. Ja, nein. Das ist nur Bacon auf dem Flammkuchen. Schinkenwürfel. Ist ja das Gleiche. Ja, Schinkenwürfel kann ich nicht. Wir haben halt direkt einen Bacon. Ich muss den vorher noch raus. Was ist denn da schon wieder los? Hey, keine Ahnung. Schon wieder Fasching. Ja, ich glaub schon. Aber ist mir wurscht. Mir auch. Da gehen wir rein. Okay. Hoffentlich haut uns jetzt noch mehr aus der Sitzung raus. Ich glaub, das kommt wirklich, weil heut der Steam, ja doch, Steam Release ist, oder? Nein, der ist nicht heut, der war schon. Ach so. Ja, aber wie viel werden jetzt wieder spielen, weil es jetzt auf einmal auf Steam erhältlich ist? Das ist auf die Schnelle auf Platz 1 geschossen, auf Steam. Echt? Auf die Schnelle. Das denk ich mir. Weil, ja gut, das Spiel ist einfach geil. Ey, brauchen wir jetzt nicht reden. Es gibt kein Autospiel mit so einer großen Vielfalt. Gibt's nicht. Das stimmt, ja. Haben wir nur einmalig. Ja. Weißt du, was das Schlimme ist? Dass mir KI ausbremst? Ja, das schon. Dass ich am ersten dran bin. Das ist schon mal gut. Und das, obwohl ich grad von Profi auf unschlagbar gestellt hab. Wo ist der Unterschied? I don't know. Gibt keinen. Ich bin mir nicht sicher, wer die Schwierigkeit einstellt beim Koop-Rennen. Schon langsam glaub ich's ernsthaft nimmer, dass ich das bin. Wie meinst? Wie meinst, was einstellt? Also, ich hab auch meine reguläre Stärke auf unschlagbar eingestellt. Ja, ja. Aber ob ich KI umstellen kann. Ach so, dass das von Haus aus vorgegeben wird. Ja. Das kann schon sein. Kann ich mir durchaus vorstellen. Hey, ich hoff, du hältst den Platz. Ja. Das ist gut. Hui! Ja, ja. War eigentlich noch mehr drin gewesen, aber ich hab mich zwei oder dreimal verbremst, aber so eigentlich doof. Naja, so Ja, aber gewungen ist gewungen. Ich mein, immerhin. Also wenn ich da an die vorherigen Rennen denk. Böse Erinnerungen werden in mir wach. Oh. So genau mag ich's gar net wissen. Ja, is erscht e Viertelstund her, Mann. Aber ich hab's verdrängt. Erfolgreich und du hast es wieder im Jahr verkackt. Erfolgreich. Nein, wir fahren jetzt einfach weiter, Mann. Mann, is nix passiert. So is ja, volle Drehzahl. Rein da. Bis jetzt haben wir bloß 700er Rennen gefahren. Das war cool, gell? Ja. Das war wirklich cool. Also, das war schon cool. Ja. Ja. Hat mir gefallen. Ja. Genau, was mir noch zum Flammkuchen einfällt. Sag's. Überbackt es dann eigentlich noch mit Kas oder net? Na. Net, gell? Na. Weil das kannst du nämlich auch noch da. Je nach Geschmack, wenn man jetzt sagt, ich muss alles mit Kas überbacken, weil sonst schmeckt's mir net, kann man auch noch Kas drauf tun. Bin mir net bes, dann kann ich Pizza auch schon machen. Ja, dann kein Flammkuchen. Is halt dann kein, keine Pizza net. Und keine Pizza gehört Tomatisauce drauf. Ja, halt, mei. Ich bin Anti-Veganer. Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Das war absolut net Absicht. Kriegen wir schon, das kriegen wir schon, kriegen wir schon. Bin ja da. Alles gut. Genau, ich bin Anti-Veganer, ich iss keine Tomatensauce. Kann man das so sagen? Ja, du isst doch keine Tomatensauce, du Olo, du. Jo, freilich. Nein, das war auch nur. Ja, ich wollt grad sagen, so oft wie wir schon Pizza gegessen haben. Nur Blödsinn. Ja, da wird jetzt wieder der Strudel eingefügt, das kann ich schon von Weitem. Ey, ich fahr grad gar nicht so schlecht. Find ich ganz Porno. Ich auch net. Ah, da war Bodenwelle, die war nicht so gut. Oh, da ist ein Auto, das war nicht so gut. Da hat mehr Auto. Ja, natürlich, das hab ich dann noch mitnehmen müssen. Blutsacker die nochmal. Nein, ich hab Mauer mitgenommen. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt ne kleine Wanze. Ey! Alter, was is mit der Scheiß-KI los? Scheiß-KI? Ich bin der KI hinter den Affe gefahren. Was tut's? Dann bremsen's, da bremst's. Von 200 auf 0 in einer Sekunde. Ah, da bremst's, gell? Is mir auch schon aufgefallen. Die haben nicht ganz Lörres. Ui! Oh. Manuel? Geht's gut? Erster bin ich fei nimmer. Das war jetzt ärgerlich. Manuel, das war jetzt ärgerlich. Das ist aber okay, wir haben schon was gewonnen. Manuel? Ja. Manuel, wir haben schon was gewonnen, jetzt soll ich nicht so. Ich bin froh, wenn halt Forza vorbei ist. Die scheiß verfickte KI. Hey, wir haben übrigens gewonnen. Echt? Das Spiel is net verbuggt. Na! Echt? Steht's 2:0? Es steht 2:0 für uns. Wir haben gewonnen. Is egal, fahren wir nochmal gut. Is eh wurscht. Die haben ein Spiel, das wo seit 2 Jahren heraus, das auf Steam gebracht, das wo unfertiger is wie was weiß ich was. Manuel, das sind Kleinigkeiten. Ich weiß. Ich bin froh, dann wird dein Fehler nicht bestraft. Der Fehler von der KI? Ja, oder so. Ruhig Blut, mein Schatz. Also heit. So, fertig. Na. Heit is egal. Ja, ich bin heit auch froh, wenn's vorbei ist. So lustig wie die erste Folge war, so grausam waren die anderen zwei. Ich weiß auch nicht, was heit für ein Scheiß zusammenfahren. Ich weiß nicht, liegt's an den neuen Server oder haben wir grundsätzlich was anderes? Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht, an was das liegt. Weil teilweise fahren sie für einen richtigen Müll zusammen, unsere KI-Chefs. Ja, nicht nur die. Ja, mir auch, aber. Ich mit? Ja, hast grad gesehen, hast einen Abflug gemacht. Ja. Martin! Ja. Ja, da fährt der KI dann so deppert vor die Schnauze, dass du wirklich nicht raus kannst. Is mir scheißwurscht. Ich scheiß auf die KI, auf und davon. Das is gut. Ich bin wieder mittendrin im Getümmel. Ja, ich nimmer. Weißt, kaum bist vorn, fohrst dir auf und davon. Ja. Bis mittendrin. Da schau hin! Zwingst du ja. Was is? Das is so ein Mist aktuell. Ich weiß aber net, ob's an die Server liegt oder an dem, dass jetzt a Steam-Spieler da han, dass die irgendwas geändert hätten. Ich weiß net, ich bin kein Programmierer net. Möcht ich a net sei, um Gottes Willen. Aber irgendwie, seitdem das is, es war davor schon schlimm. Aber irgendwie is es schlimmer worden. Es wird net besser, es wird schlimmer. Irgendwie kommt's mir also vor, wie wenn wir so ein bissel Schleuderbahn-KI haben. Ja, voll. Die Server han unter aller Sau. Oftmals. Na, die Server han aktuell einfach net. KI springt und hupft umeinander, das is der Hammer. Ja, aber komisch. Ich bin Zweiter worden. Ich bin net Zweiter worden. Doch, du bist Zweiter worden. Nein, ich war Vierter. Ja, ich bin Zweiter worden. Mit Abstand. Mit Abstand Zweiter worden. Ich war Vierter. Ich war definitiv Vierter. Weißt, mir kommt's Okay, das war's für heute. Mir kommt's teilweise so vier. Forza Horizon 4 war so ein geiles Spiel. Bis zu dem Punkt, wo sie gesagt haben, hey, wir bringen es jetzt dann auf Steam. Also nix gegen Steam, um Gottes Willen. Ich mag Steam zu gern. Ich liebe Steam. Aber irgendwie haben die dann gesagt, hey, wir müssen das Spiel umbauen auf Steam. Ha. Ja, dann probieren wir's einmal. Das läuft aber nimmer. Irgendwie is heit ein wenig komisch, ja. Und da, na. Schauen wir mal. Vielleicht is nächste Woche besser. Ich hoff, im Wheelspin. Im Herbst wird's dann besser. Paukenschlag, hoffe ich, das is gut. Ich hab nix mehr. Ich bin durch. Ich hab die Schnauze heit voll von Forza. Ich brauch jetzt eine Woche Pause. Ja. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Ja. Mittwoch gibt's dann die nächste Herbstfolge. Hoffentlich dann wieder ein bissel besser gelaunt und, na, bedanke mich. Noch ein schönes Wochenende dabei. Weil heute ist Sonntag. Schöner Restsonntag, so. Oder? Ja, ist Sonntag. Kommt am Sonntag. Ja. Manu? Tja, kommt am Sonntag. Dann wünsche ich euch noch einen schönen Restsonntag. Und ansonsten liken, heimen nicht vergessen. Und dann sehen wir uns zu der nächsten Folge. Und ich verabschiede mich jetzt, weil sonst machen wir noch Reden da draus. Bis zum nächsten Mal. Ja, arrivederci und ciao. Tschüssikowski.